alles eine neue angelegte Anlage mit Rohrenbrenner. Zwar schön angelegt, aber ist halt neu. Das ist ja der Unterschied zu den bekannten Anlagen. Und die Steine, die zeigen uns wieder den Weg auf unbekanntem Gebiet. Das ist auch eine Mauer, ne? Ja, guck mal, wie schön versetzt die Steine sind. Das kann man gar nicht sehen, so richtig auf dem Bildschirm. Also sehr stark erodiert, ne? Ja. Aber du siehst so richtig, wie so. Hä? Ja, es sind so wie Stufen, aber in senkrechter Ausrichtung halt. Ja. Das ist aber hübsch. Das ist auch eine stark verwitterte Anlage. Guck mal, hier geht's weiter. Und hier kann man runtergehen. Oder hier weitergehen. Steine. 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 Guck mal, wie schön.
feste Plattform. Aber so richtig hoch. Guck mal. Da ist auch ein Felsen. Wow! Schön! Ich habe gerade etwas vorbeihuschen gesehen. Sehr energetisch hier. Wunderschön. Der Harz. In der Nähe des Brockens. Herrlich. Wow. Richtige Schalen.
Steine sind sehr glatt, deswegen und sehr moosig, deswegen werde ich da nicht draufsteigen. Aber ich wette, das ist eine super Aussicht. Ja. Aber ich bin ja nicht lebensmüde, ne? Da steige ich heute nicht drauf, auf gar keinen Fall. Super geil. Auch wie ein Eingangsbereich hier. Ja, versuchen wir mal den. Wunderschöner Eingangsbereich mit Steinen. Ist da Stein?
könnten sogar Flussläufe sein. Müsste man vergleichen mit der KI, ob es solche Flussläufe gibt. Hi. Ja, die Durcheinandersetzung, Durcheinanderwirbelung ist so ein bisschen wie im Odenswald. Aber es ist nicht so, dass es total durcheinander ist, sondern es ist schon intelligent angeordnet. Also es ist sehr erstaunlich, also schon ordentlich auch, obwohl es durcheinander aussieht. Es verwirbelt einfach Energie, wenn so viele Steine in einer bestimmten Formation herumstehen und das Qi, die Lebensenergie, dazwischen leiten.
Das ist der alte Weg hier, ne? Hier geht's durch. Tatsächlich. Der Baum steht jetzt im Weg. Aber guck mal, hier geht's lang. Vielleicht schloss hier auch mal Wasser, ne? Boah, ist das hier moosig verwachsen. Einfach nur voll sich selbst überlassen. Ey.
auch eine Spalte, ja, genau. Ja, schön. Das zeigt nach Südwest. Wie cool ist das denn? Nordwest. Das ist der Norden. Da, wo die Sonne geboren wird.
Und die neue Idee für den neuen Tag. Wahnsinn. Hihi. Moos ist einfach total glitschig und nass. Man muss richtig aufpassen heute, dass man nicht ausrutscht.
auf einer Platte. Und hier geht's runter. Und da geht's runter. Ich weiß nicht, wie tief. Dadurch. Also, ja, hier drunter kann man gucken, unter diesem Stein. Also wie so eine Brücke, dieser Stein. Und guck mal, da drunter ist wie so ein kleiner Tunnel. Kleine Zwerge. Oder was weiß ich.
Osten und da hinten ist Westen. Guck mal, sogar mit einer Spalte nach Westen hin. Guck mal einer an. Und schon wieder so ein Stein, der da leuchtet, wo die Sonne untergeht. Also da steht, wo die Sonne untergeht. Nordwest. Mit diesem Gesicht, diesem fetten Gesicht. Das ist ein richtiger Drachenkopf.
Dieser Ort zog mich vollkommen in seinen Bann. Es ist echt sehr bezaubernd. Also ich habe da